Chiemsee ist das der Sonderzug nach Pankow. Ich muss mal eben dahin, mal eben nach Ostberlin. Ich muss da was klären mit eurem Oberindianer. Ich bin ein Jodeltalent und will das spielen mit ner Band. Ich hab ein Fläschchen Cognac mit und das schmeckt sehr lecker. Das schlürf ich dann ganz locker mit dem Erich Honecker. Und ich sag, ey Honey, ich sing für wenig Money im Republikpalast, wenn ihr mich lasst. All die ganzen Schlageraffen dürfen da singen, dürfen ihren ganzen Schrott zum Vortrage bringen. Nur der kleine Udo, der darf das nicht und das verstehen wir nicht. Ich weiß genau, ich habe furchtbar viele Freunde in der DDR und stündlich werden es mehr.